Viele, die auswandern, fragen sich, wann beginnt eigentlich die Steuerpflicht im Ausland? Bin ich sofort in meiner neuen Heimat steuerpflichtig, wenn ich dort ankomme? Bin ich erst nach 183 Tagen Anwesenheit in meinem neuen Heimatland steuerpflichtig? Wann genau habe ich die Rechtssicherheit, dort steuerpflichtig zu sein? Und mit dieser Frage wollen wir uns in diesem Video einmal auseinandersetzen. Nun, du fragst dich vielleicht, warum es überhaupt wichtig ist, wann man im neuen Wohnsitzland steuerpflichtig ist. Viele wollen natürlich Rechtssicherheit haben, gerade dann, wenn es hier darum geht, zum Beispiel eine größere Veräußerung zu machen. Mal angenommen, ich möchte ein größeres Portfolio von Aktien verkaufen und ziehe deswegen bewusst ins Ausland um diese steuerfrei veräußern zu können. Dann will ich natürlich nicht das Problem haben, dass ich dann im neuen Wohnsitzstaat noch nicht steuerpflichtig bin, auch wenn dieser möglicherweise sehr attraktiv besteuert, sondern vielleicht sogar noch in meinem alten Herkunftsland Steuern auf diese Veräußerung bezahlen müsste. Jeder kennt ja Dinge wie die sogenannte 183-Tage-Regelung, so dass also hier gesagt wird, dass man in einem Land vielfach nach 183 Tagen Anwesenheit dann steuerpflichtig ist. Aber ich habe persönlich gesehen im Internet, dass es dazu ziemlich viel Verwirrung gibt. Vielfach behaupten bestimmte Berater zum Beispiel, dass man erst 183 Tage in diesem Land anwesend sein muss, damit dann die Steuerpflicht überhaupt erst ausgelöst wird und davor sei man gar nicht steuerpflichtig. Verkauft man also davor irgendwelche Aktien oder hat andere Einkünfte, dann wäre man sozusagen im luftleeren Raum. Und für manchen hieße das dann, dass man vielleicht Angst hat vor einer Anfrage des ehemaligen Heimatfinanzamtes, die möglicherweise unterstellen, dass man noch im Herkunftsland steuerpflichtig ist. Nun schauen wir uns zunächst einmal an, wann überhaupt die unbeschränkte Steuerpflicht in deinem Herkunftsland endet. Da gibt es verschiedene Länder und verschiedene Regelungen. Vielfach ist mit der Aufgabe der unbeschränkten Steuerpflicht zunächst mal hier die Wohnsitzaufgabe verbunden. Dann muss man auch tatsächlich den Aufenthaltsort im Ausland haben, darf also nicht beim Herkunftsland anwesend sein. Manche Länder, zum Beispiel Finnland, kennen eine Regel, dass man erst gegenüber dem finnischen Finanzamt nachweisen muss, dass man einen neuen Steuerwohnsitz hat. Solange bleibt man in Finnland steuerpflichtig. Ähnliches kennt man zum Beispiel auch aus Australien. Deutschland, Österreich und der Schweiz ist das übrigens nicht der Fall. Also, das heißt, zunächst mal musst du sicherstellen, dass du natürlich nicht mehr in deinem Herkunftsland steuerpflichtig ist, dass dort die unbeschränkte Steuerpflicht hier sauber beendet wurde. Dazu haben wir natürlich schon einige Videos gemacht. Dann hängt es im Wesentlichen von deinem Zuzugsland ab. Hier gibt es Länder, womit allein schon über die Anmietung oder den Erwerb einer Immobilie und die Begründung eines Wohnsitzes die Steuerpflicht gegeben ist. Diese Regel kennen wir zum Beispiel aus Deutschland. Das heißt, hier spielt es keine Rolle, wie viele Tage du anwesend bist, sondern schlicht und ergreifend, dass du dort einen Wohnsitz hast, löst die unbeschränkte Steuerpflicht aus. Egal, ob du dort einen Tag, 100 Tage, 183 Tage oder 365 Tage dich im Land aufhältst. Ergo wäre es natürlich dann so, dass du in einem solchen Land mit der Begründung eines Wohnsitzes dann auch gleich steuerpflichtig wärst. Tatsächlich ist es aber in den meisten Ländern so, dass es nicht alleine am Wohnsitz hier hängt, sondern eine Kombination verschiedener Faktoren ist. Zum Beispiel die Begründung eines Wohnsitzes, zum Beispiel hier die Anwesenheit in diesem Land. Viele meinen nun, dass sie sofort in ihrem neuen Zuzugsland dann eine steuerliche Ansässigkeitsbescheinigung bekommen. Das heißt, sie kommen dort an, sie melden sich an und sofort stellt das Finanzamt eine steuerliche Ansässigkeitsbescheinigung aus. Das ist nicht der Fall. In den meisten Ländern wirst du erst eine steuerliche Ansässigkeitsbescheinigung bekommen, wenn du dort mal die erste Steuererklärung eingereicht hast und dann gezeigt hast, dass du in dem betroffenen Steuerjahr in dem Land steuerpflichtig warst. Das heißt im Grunde, die Feststellung der Steuerpflicht erfolgt erst im Nachhinein. Und das ist im Grunde der Grund, warum viele hier so verwirrt sind.
Allerdings bist du dann nicht erst steuerpflichtig seit 183 Tagen, sondern die Steuerpflicht beginnt mit der Ankunft. Also machen wir ein Beispiel. Nehmen wir einmal an, du verlässt Deutschland zum 31.12.2024 und du ziehst nach Irland um. Irland hat eine ganz klare, einfache 183-Tage-Regelung. Also entweder du bist dort 183 Tage in dem Land oder du bist nicht steuerpflichtig. Punkt. Übrigens, auch hier gibt es natürlich wieder bestimmte Sonderregelungen. Was ist zum Beispiel mit kurzen Abwesenheiten? Also mal angenommen, du bist in Irland, bist aber 5-mal für 5 Tage geschäftlich auf Reisen. Warst du dann anwesend oder abwesend? Zählt das zu den 183 Tagen oder nicht? Die Antwort ist, kurze Abwesenheiten zählen üblicherweise nicht als Abwesenheiten im steuerlichen Sinne. Das heißt, sie zählen zu deinen Anwesenheitstagen dazu. Aber in Irland ist ansonsten so, Wohnsitz egal, Lebensmittelpunkt egal. Es geht nur um diese 183 Tage im Jahr. So, am 1.1. ziehst du nach Irland um. Wenn du dann zur irischen Steuerbehörde gehst und sagst, hör mal zu, ich möchte jetzt gerne eine steuerliche Ansässigkeitsbescheinigung von dir bekommen, denn ich möchte ganz sicher sein, dass ich schon jetzt in Irland steuerpflichtig bin, dann wird die irische Finanzverwaltung dir sagen, sorry, das machen wir nicht. Du kannst deine steuerliche Ansässigkeitsbescheinigung nächstes Jahr von uns bekommen. Wenn du deine Steuererklärung eingereicht hast, danach bescheinigen wir dir rückwirkend die steuerliche Ansässigkeit. Also, nochmal zur Erinnerung, Ausgangslage ist, du bist am 1.1.2025 dort angekommen. Jetzt verbringst du also das Jahr in Irland und dann reichst du eine Steuererklärung ein. So, jetzt natürlich die große Frage. Ab wann bist du nun steuerpflichtig? Ab dem 1.1.2025 oder ab dem 1.1.2025 plus 183 Tage? Natürlich ab dem 1.1.2025. Das heißt, wenn du am 31.01.2025 irgendwelche Aktien verkaufst und nutzt den irischen Non-Dom-Status, dann ist dieser Veräußerungserlös steuerfrei in Irland, solange das Geld im Ausland bleibt, die üblichen Non-Dom-Regeln und so weiter und so fort. Du musst nicht warten, bis du 183 Tage in Irland warst. Du wirst von der Steuerverwaltung in Irland eine Bestätigung bekommen, eine Ansässigkeitsbescheinigung bekommen, dass du für das ganze Jahr 2025 in Irland steuerpflichtig warst. Du warst also auch schon steuerpflichtig, bevor du dort 183 Tage erreicht hast. Aber gesamthaft wird eben die Steuerpflicht für dieses Jahr erst festgestellt, wenn du insgesamt im ganzen Jahr 183 Tage anwesend warst. Dann allerdings ab dem Zeitpunkt, wo du nach Irland gezogen bist. Das ist eigentlich in den meisten Ländern so. Hättest du jetzt natürlich Irland verlassen am 31.05., weil du gesagt hast, das gefällt mir überhaupt nicht, hier möchte ich nicht sein, dann wärst du auch für 2025 in Irland nicht unbeschränkt steuerpflichtig gewesen. Das heißt also, du musst letztlich darauf achten, dass du die Anforderungen an die lokale Steuerpflicht erfüllst. Vorhin hatten wir schon gesagt, vielleicht eine Immobilie dort beziehen, dort einen Wohnsitz haben oder dich ansonsten eben im Land aufhalten. Hier musst du dich am besten steuerlich beraten lassen. Hier musst du sicher sein, dass du die richtigen Informationen hast, aber es ist dann natürlich komplett sicher, entsprechende Einkünfte zu erzielen und dann eben auch hier in einem Land steueransässig gewesen zu sein und nicht im luftleeren Raum zu schweben. Allerdings, wie gesagt, die Feststellung kommt meistens erst mit Einreichung der Steuererklärung, also in der Regel erst ein halbes bis ein Dreivierteljahr nach Ende des betroffenen Steuerjahres bzw. Kalenderjahres. Das Gleiche gilt zum Beispiel auch für Zypern oder andere Länder. Noch ein kurzes Beispiel jetzt zum Thema Zypern. Hier sind ja unter dem Non-Dom-Scheme 60 Tage Aufenthalt pro Jahr vorgeschrieben. Aber auch hier natürlich das Gleiche. Wenn du nach Zypern umziehst, bist du dort sofort steuerpflichtig, auch schon nach 20 Tagen oder nach 30 Tagen. Das heißt, wenn du die 60 Tage noch nicht voll hast, unter der Annahme, dass du natürlich dort im Gesamtjahr insgesamt 60 Tage verbringen wirst. Du wirst dann auch hier von der Steuerbehörde eine steuerliche Ansässigkeitsbescheinigung bekommen ab dem 01.01.2025 in meinem Beispiel und kannst demnach auch hier zum Beispiel Veräußerungen tätigen, die dann steuerfrei unter den Non-Dom-Status vereinnahmt werden würden.
Damit kann man also grundsätzlich sagen, du bist im neuen Wohnsitzstaat steuerpflichtig ab der Ankunft, wobei diese Steuerpflicht erst im Nachhinein in den meisten Fällen bestätigt wird. Erfüllst du aus irgendeinem Grund die Anforderungen nicht für die Steuerpflicht, die notwendige Anwesenheit für diese Steuerpflicht, dann hast du freilich ein Problem. Aber unter der Annahme, dass du in ein Land umziehst, ohne hier eine Intention zu haben, dieses Land wieder zu verlassen, dort wegzuziehen und dich dort entsprechend aufhältst oder planst, dich aufzuhalten für die notwendigen Tage, wirst du hier überhaupt kein Problem haben. Falls dich übrigens eine Bank fragt, wo du steuerlich ansässig bist, dann würdest du es so sagen, wie es ist. Dann sagst du, ich bin jetzt gerade hier in dieses Land umgezogen, ich bin hier steuerlich ansässig, ich habe aber noch kein steuerliches Ansässigkeitszertifikat. Oftmals hilft es dann, wenn dein Steuerberater oder dein Rechtsanwalt einen Brief an die Bank schreibt und das Ganze nochmal bestätigt und du dann im Nachhinein das steuerliche Ansässigkeitszertifikat einreichst. Wir haben das selbst auch schon vielfach mit Mandanten gehabt. Hier war auf Bankenseite nie ein Problem gegeben, unter der Annahme eben, dass man nachweisen konnte, dass tatsächlich ein Wohnsitz dann im entsprechenden Land vorlag. Also nochmal, es gibt keinen Grund zu warten, bis du dann entsprechende Einkünfte erzielst. Du musst nicht 183 Tage warten oder 60 Tage. Ab Ankunft in dem Land bist du auf der sicheren Seite. Wenn dich solche Fragen umtreiben und du auch planst auszuwandern und wenn du deine Einkünfte steuerlich so planen willst, dass sie optimiert sind, dann würde ich mich freuen, dich bei einem unserer Seminare begrüßen zu dürfen, wo es genau um solche Themen geht. Ende November 2024 haben wir wieder ein solches Seminar in Zürich, besser gesagt eigentlich 2 Seminare oder ein Seminar und einen Workshop. Alle Details dazu hier im ersten Kommentar, im gepinnten Kommentar zu diesem Video. Falls du keine Zeit hast, geht natürlich auch ein Beratungsgespräch. Auch hierzu ist der Link in der Beschreibung dieses Videos. Seit fast 20 Jahren machen wir nichts anderes, als uns genau mit solchen Themen hier auseinanderzusetzen. Steuerliche Optimierung im Ausland, Auswandern, Vermögensschutz, neues Vermögen aufzubauen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.